Das hier ist das 14. Lagerfeuer. 336 Touchdown. Das bedeutet so, ich suche gerade den Touchdown. Die Richtung Schutzbereich. Da, wo waagerecht es ist. Da, wo es wieder normal ist, das Klospülwasser. Wo die Herrschaften nichts darüber wissen. Also, ihr müsst checken so. Das, was ihr einkauft, das, wo ihr sitzt, ist eine manipulierte Straße, die sich nennt TAD. Dieses TAD ist nie manipuliert, nur durch diese Räuber ist es manipuliert. Also, wenn ihr wieder überleben wollt, dann nutzt das, dass es etwas gibt wie Banküberfall, Raubüberfall. Wenn ihr das verstanden habt, dann habt ihr so viel verstanden, dass ihr Räuber sind. Wenn ihr dann in der Richtung seid, Richtung Schutzbereich, vielleicht trifft man sich irgendwann einmal. Wir sind Richtung CRC. Also mein Tipp ist so, ihr macht es am besten so, wenn ihr Blut aufbaut. Dieses Blut kann man nicht aufbauen, weil dieser Behälter, was ihr gefunden habt, da wo ihr euch befindet, ist ein manipulierter Spielzug. Das, wo man Spielzug nennt oder wo man sagt Behälter für Blutaufbau. Dieses ist manipuliert. Deshalb habt ihr Probleme, weil ihr nicht versteht, dass das Fußball ist, weil diejenigen sagen, hey, ihr könnt mit uns Fußball spielen, aber nur, wenn ihr Geld annimmt oder Gold annimmt. Wir verarschen euch, das ist unser Spielzug, wir eure Spielzüge, egal welche ihr macht, wir durchbrechen. Wenn ihr überleben wollt, dann müsst ihr ihren Spielzug durchbrechen, indem ihr die Produkte überprüft und mit den Produkten ihr einen Blutbehälter baut, um wieder das TAD zu nutzen, um wieder in den Schutzbereich Erdgeschoss Wanderkomplex zu gelangen.